Frau Wieser, irgendwie hat da noch ein drittes Goal rein müssen heute, oder nicht? Ja, also ich finde, schlussendlich haben beide noch Chancen gehabt. Aber wenn du zweimal in Führung gehst, ist sicher der Anspruch, dass du das Spiel gewinnst. Und eben Chancen haben wir gehabt. Ja, aber schlussendlich es ist auswärts. Wir nehmen den Punkt mit. Jetzt auch die letzten Spiele, wo wir nicht punkten konnten, besser ein als keine. Chancen haben ihr gehabt, die letzten Spiele, wo ihr nicht punkten konnten. Gegen Zürich war es noch viel schlimmer. Wenn ihr noch mehr Chancen gehabt, haben die nicht verwertet. Heute auch zu wenig. Was ist das Problem? Haben ihr das Zweier-Abo gelöst und dürfen nicht mehr als zwei machen? Es ist schwierig zu sagen. Eben, positiv ist sicher, dass wir zu Chancen kommen. Schlussendlich ist einfach die Effizienz, die wir noch schaffen müssen, dass wir auch mehr Leute in die Box bringen, dass wir ja, einfach auch nach Balleroberung konsequenter vorwärts spielen und das Goal suchen. Jetzt sind Sie nicht mehr Abwehrspielerin, aber ich frage trotzdem, warum haben Sie defensiv so viele Chancen zugelassen heute und auch gegen Zürich weniger Chancen als heute, aber warum heute so viele Chancen? Das Pressing hat sicher gegen Zürich besser funktioniert. Jetzt gegen IB sind ein paar Mal haben sie sich durch das Zentrum lösen, sind dann durch aussen gekommen und haben Flanken bringen und wir sind einfach zu wenig aggressiv gewesen, im Duell, zu wenig nahe. Und ja, IB ist ein gutes Team und sie haben es gut gelöst. Und, ja, aber wir müssen sicher arbeiten daran. Jetzt ein Punkt aus Bern. Normalerweise würde man sagen, okay, in dieser Saison müsste Luzern fast als Favorit gelten. Jetzt ist es halt einfach nur Gleichschritt und irgendwann müsst ihr halt auch gegen die hinter euch punkten, damit ihr komfortabel auf einem Playoff-Platz sind, oder nicht? Das sicher ist auch unser Ziel. Schlussendlich, ja, eben, wie gesagt, die letzten Spiele, wo wir nicht punkten konnten, wo wir eigentlich immer gut gespielt haben, ist sicher positiv. Jetzt haben wir gut gespielt, haben einen Punkt mitnehmen und so können wir weiterarbeiten, dass es dann nächstes Mal für die 3 Punkte reicht. Die Runde ist bald fertig, Iverdon kommt, St. Gallen wird noch ein Gegner sein. Also in der Liga geht es so ein bisschen im gleichen Schritt weiter wie jetzt hier. Der Cup ist aber speziell gegen Servette jetzt. Glauben Sie, zwischen diesen 2 Champions League-Runden haben Sie gegen Servette eine einmalige Chance? Das ist schwierig zu sagen. Also ich denke, es ist sicher kein Nachteil für uns, dass sie die Champions League haben. Aber ich denke, Servette hat auch genug Spielerinnen, genug breites Kader, gute Qualität und sie können das sicher lösen. Aber ja, wir probieren unser Bestes und ich denke, wir haben sicher Chancen, wenn wir jetzt auch weiterhin so gut spielen, wie wir eigentlich spielen, an der Effizienz noch arbeiten, dann bin ich positiv eingestimmt. Aber die Titelverteidigung ist schon das oberste Ziel, oder? Das ist sicher das Ziel, ja, es wäre schön. Aber schlussendlich es kann so viel passieren, musst Spiel für Spiel nehmen, verlierst eins bist du. Und von dem her müssen wir jetzt zuerst mal Servette schlagen und dann können wir die Runde weiter schauen. Audrey, 2-2, 7 points. Ce sont comme il n'y a pas assez pour ce que vous avez fait ou vous êtes plusieurs sorteux d'avoir 7 points? C'est sûr que quand on joue un match, on a de toute façon envie de le gagner. Donc on aurait voulu le gagner. On a eu des actions qu'on aurait pu mettre au fond, donc on est quand même un peu déçus. Après, on n'a pas très bien commencé le match en jouant. On n'a pas réussi à bien poser le match, mais on a eu pas mal d'actions en première mi-temps où on aurait pu mettre déjà plus de goals, donc quand même un peu déçus. Ouais. Mais quand même, je dois dire que vous avez plusieurs de chances de faire le but. Qu'est-ce qui s'est passé là? Parce que si vous utilisez tout ça, vous sortez ici avec un 7-2 ou 8-2. Ouais, c'est sûr. Je pense qu'il faudra qu'on travaille là-dessus, mais c'est surtout la dernière passe qui était en général pas forcément le bon choix, ou bien on n'a pas tiré alors qu'on aurait pu tirer. Puis c'est toujours la concentration qui est importante pour vraiment mettre ces buts qui sont importants pour nous. Et puis il y a l'autre aspect que c'est le défensif, car il y a beaucoup de situations où vous avez été très sorteux d'avoir pas de but contre vous, une fois qu'il était clairement pas upsides, hors-jeu, mais il a sifflé. Ces moments, pourquoi est-ce qu'il y a toujours de ces moments dans les jeux? C'est compliqué à dire. Défensivement, il faut vraiment qu'on travaille vraiment tout ensemble pour faire un bloc et puis pas qu'elle puisse venir. Je pense que c'est important qu'on communique bien entre nous pour essayer de vraiment pas encaisser des buts bêtement. Maintenant, ce point, je dis, c'est bon pour vous car vous avez besoin de points. Mais quand même, si on regarde cette prestation,
il est possible d'avoir plus de points que vous avez maintenant dans le tableau, tu crois aussi? Oui, je pense. Comme un match comme aujourd'hui, on aurait pu prendre les 3 points. Après, maintenant, il va falloir continuer à travailler pour vraiment aller chercher les 3 points quand on peut et pas perdre des points bêtement pour essayer d'être le plus haut possible dans le classement. Ouais. Comment est-ce que cette saison c'est pour toi? Tu viens d'une grande saison à Yverdon où tu étais clairement la meilleure joueuse dans l'équipe et a eu beaucoup de protagonisme dans leur montée sur cette ligue. Tu crois qu'à IB tu as plusieurs de chances de jouer sur ces niveaux ou tu aurais préféré rester à Yverdon? Non, j'ai fait un choix de venir à IB, je suis contente de mon choix. Après, c'est sûr que c'est pas la même chose. Là, je viens dans une équipe où je suis dans les plus jeunes, donc c'est forcément plus dur pour moi. Après, je suis contente de mon début de saison. J'ai quand même eu pas mal de temps de jeu malgré tout. Puis, il faut que je travaille pour essayer de vraiment gagner ma place et puis essayer de vraiment montrer ce que je vaux avec cette équipe. Regardons-y pour le futur. Il y a la coupe contre Saint-Gall, live chez Upsides. Qu'est-ce que tu crois que sont votre chances dans cette match? Je pense que tout est possible, surtout que quand on a joué contre Saint-Gall, on n'a malheureusement pas gagné, mais c'était serré et on aurait pu gagner le match, donc on a toutes nos chances contre Saint-Gall. Ouais. Edvaldo, 2:2, nach vorne, zu wenig bei all diesen Chancen, nach hinten zum Glück bei all den Chancen von IB. Hè? Ja, viele Chancen kreiert, Gegner. Es war ein offensives Spiel von beiden Seiten. Wir haben eine bessere erste Halbzeit gemacht, IB eine bessere zweite Halbzeit. Deswegen denke ich, der Punkt, der Unentschieden ist gerechtfertigt. Ich denke auch, sehr viele Chancen erarbeitet, sehr viele gut. Kein Abseits bei diesem 3:2, bin ich ziemlich sicher, aber das gibt's auch. 2:2. Wo musst du dich verbessern für die nächsten Spiele? Weil das ist ja das zweite Mal, wo ihr gut spielt und zu wenig Punkte mitnimmt. Zürich war noch schlimmer, heute nur 1 Punkt. Effizienz ist immer noch das Thema und weiter. Aber eben, wir müssen zufrieden sein, dass wir so viele Chancen kreiert haben. Dieser gepflegte Fußball, den wir in der ersten Halbzeit gespielt haben und nachher Umschaltspiel in der zweiten Halbzeit funktioniert. Wir müssen eben clever sein, der Abschluss, clever sein, der letzte Pass. Müssen wir auch zufrieden mit den Punkten sein, mit der Leistung auch allgemein. Wir haben einen guten Match geliefert wieder, konstruktiv. Es ist ein guter Match von beiden Seiten. Muss mit das zufrieden sein und weiter in Effizienz schaffen. Ja. Aber defensiv war heute doch 2, 3 Mängel, die man auch korrigieren muss. Was hat heute da nicht gestimmt? Du hast viel schneller Spiele bei IB gehabt. Das kennen wir. Eventuell sind wir ein bisschen zu weit weg von den Gegnern draußen und im Zentrum und Schnelligkeit. Aber sowieso. Goli hat ein paar gute Paraden gemacht. Die Defensive hat auch. Es war ein ausgleiches Spiel. Ja, weiter schaffen. Man kann gegen IB ein 2:2 nehmen, ist okay. Für die weitere Tabellensituation, St. Gallen kommt irgendwann mal, wird das aber trotzdem wichtig, dass man diese Duelle gewinnt, damit man Abstand zu den Hinteren nimmt, oder? Ja, schauen wir Step by Step. Ja. Wir sind froh mit diesen Punkten. Nach 3 Niederlagen ist gut auswärts wieder eine gute Leistung zu bringen und Punkte mitnehmen. Ja, die Tabelle müssen wir nicht jetzt anschauen. Schauen wir Step by Step, jeden Match. Wir haben noch Yverdon zu Hause, wo dort müssen wir Punkte holen. Und, ja. Nicht die Tabelle, aber schauen wir auf Cup. Servette, fast die schlimmste, schwierigste Ausgang oder zwischen 2 Champions League-Spielen eine grosse Chance. Wie siehst du das? Mal schauen, wir werden sicher uns gut vorbereiten und das glauben. Und in diesen Tagen werden wir schauen, wer eine bessere Tagesform ist und eventuell, wenn wir gut effizient sind, kann wir auch überraschen. Aurélien, ich weiß nicht, 2:2. Auf der einen Seite Pech, zu wenig mit so vielen Chancen. Auf der anderen Seite, wenn die anderen so viele Chancen haben, auch Glück, gell? Das Spiel, ich glaube, waren 70 Minuten wir verdienen zu gewinnen.
aber die letzten 20 Minuten Luzern kann Tor machen. So, ich bin nicht zufrieden mit 2-2, aber 2-2 ist immer besser als 3-2. Aber Aurélien, so viele Chancen, so viele Chancen. Wie kannst du es machen, dass diese Bälle reingehen? Ja, ja. In der ersten Halbzeit, ich glaube, wir haben 6, 7 große Chancen. Zweite Halbzeit. Und die große Unterschied ist, wir müssen gute Aktion zu haben, Torchance. Und die Luzern-Tor, es war zu einfach zu Luzern-Tor. So, die zweite Tore ist schade. Ich kann sagen, heute vielleicht die Mitte ist okay, besser, mehr Bewegung, mehr Qualität, wie du gesagt hast. Du brauchst mehr Qualität in den Pässen. Technisch, taktisch war heute gut, weil Luzern hat ein sehr gutes Mittelfeld. Ja. Hinten und vorne, außer Saskia, die gut gespielt hat, muss etwas besser sein, weil gegen solche Teams musst du um den Playoff-Platz spielen, oder? Ich weiß nicht, aber wir haben viele junge Spielerinnen mit guter Mentalität. Sie probieren, aber wir fehlen ein bisschen Erfahrung. Mit Körper, mit gute Entscheidung, mit ruhig mit dem Ball. Wir haben nicht Spieler wir haben nicht viel Spielerinnen, die habt viele gespielt vorher, letzte Jahre oder so. Es ist ein bisschen normal. Wir machen gute Sache und manchmal es ist nicht gute Sache. Ja. Und wo liegt der Fokus jetzt für die Nationalmannschaftspause? Ja, es ist nächste Woche kein Spiel. So, wir haben ein bisschen U19-Spielerinnen, die gehen mit U19 Nati. So, wir werden diese Woche zu arbeiten nutzen, mit ruhig, am Wochenende frei zu machen. An der Seite ist gut auch. Mais vous focussez dans quelque chose de spécifique, dans des ballons arrêtés, dans les moments où tu attaques, tu sais pas? Mais on travaille. Des fois, il y a des jeux devant la cage, il y a des jeux défensifs, il y a des jeux de Spiel aufbauen. Aber heute war nicht die perfekte Geste dort zu machen. Schade. Letzte Frage. Cup gegen St. Gallen, wie siehst du die Chancen? Ja. Wir haben unsere Chance. Es gibt ein anderes Spiel, so es ist perfekt für uns. Wir brauchen Spielen zu Fortschritte zu machen, so es ist perfekt für uns. Und wir werden zu gewinnen spielen.